So, hallo ihr sexy Fitness People, Jay und Mike. Heute ein kurzes Thema, und zwar: Was ist Cheating? Jeder Mensch weiß, was Cheaten heißt oder auch nicht. Es heißt Beschissen. Alle Gamer wissen, was Cheaten ist. Aber heute geht es nicht ums Gamen, sondern um Fitness. Und auch dort kann man cheaten. Das heißt eigentlich nichts anderes, als wenn man die Ausführung, also die Übung, nicht sauber macht, wenn man sie mit Schwung macht. Also zum Beispiel Bizeps Curlen nicht schön langsam und kontrolliert, sondern mit Schwung, viel zu viel Gewicht, irgendetwas umwippt und umschwingt, kann ein Stück weit gut sein für einen Muskelaufbau, ein bisschen cheaten, vor allem gegen Schluss, wenn man zum Beispiel drei Sätze gemacht hat und beim dritten Satz die letzten zwei Wiederholungen nicht mehr richtig schafft, kann es Sinn machen, ein bisschen zu cheaten, ein bisschen mit Schwung das zu machen. Aber was man natürlich muss wissen, ist, Cheaten ist eine sehr grosse Belastung für Gelenke, weil die Gelenke sind schon am Limit beim Muskeltraining. Und wenn man dann noch cheatet, also mit Schwung das Ganze macht, obwohl eigentlich, wie soll ich sagen, die Energie schon lange weg wäre, ist das natürlich eine Überbelastung. Also sollte man das nicht immer machen. Und leider gibt es viele Leute, die immer so trainieren. Die werden das früher oder später merken, dass das nur Probleme macht, wenn man nur cheatet. Und wenn das auch erst in 5 Jahren Training ist, früher oder später wird man das merken, weil es einfach die ganze Zeit eine Überbelastung für Gelenke ist. Und darum würde ich eigentlich grundsätzlich davon abraten, außer eben, wie gesagt, so für die letzten zwei, drei Wiederholungen von einem Satz oder so ist das absolut kein Problem. Man kann das auch phasenweise machen und so, aber einfach nicht probieren, da mit Schwung irgendwie denken, ja, dafür kann ich 10 Kilometer aufladen, mache es einfach mit Schwung und so. Das ist Bullshit. Gut, ich hoffe, ich euch das Cheating ein bisschen näher bringen. Und liken, abonnieren, ihr wisst, wie es läuft. Ciao!